Bevor euch jetzt der Elias dann in die Küche außispult zur Nachspeise, darf ich Lisa noch einmal bitten um ein kleines Harfenstück für mein Abschiedsgedicht, das mir einen Apfelstrudel. Das Dankeschön, oder? Das kriegen wir hin, oder? Das war das, was du selber komponiert hast. Ich weiß gar nicht mehr, wie das geht. Aber du machst es einfach, oder? Ja, ja, ich mach das, ja. Weil zum Schluss mach ich immer gern bei einer Lesung und bei so Zusammenkünfte gern Wünsche an die Leute, die da sind, und möchte ich natürlich heute auch nicht missen. Apfelstrudel. Ich wünsch euch einen Menschen, der einen Apfelstrudel für euch macht, der von eurem eigenen Apfelbaum gerockt worden ist. Mulchig soll er sein und kross die obere Schicht, weil er soll zum Wunder kriegen. Butterig im Abgang und voll von ihrer Lieb. Ich wünsch euch den Duft von einem Holzofen. Wenn die Renn aufgeht, riecht man den Apfeldampf. Ich wünsch euch, dass ihr bei jedem Wetter einen lieben Menschen bei euch habt, der euch nimmt, wie ihr seid. Ich wünsch euch ganz viel Kraft für den Alltag, dass er euch nicht ermatt, wie der Bauer eine Katz im Dorf. Ich sag Dankeschön heint zu alle, die gekommen sind. Und ich hoffe, ihr bleibt noch lang da. Es gibt noch Bier, Kaffee, Getränke, Schnaps. Danke an meine Mama und an Papa, die wo beim Aufbauen jetzt da wahnsinnig viel Arbeit sich gemacht haben. Auch an die Oma, an Susanne, an alle, die Kuchen mitgebracht haben, an Hans fürs Saublödeln und an alle, die wo jetzt noch gar nicht da sind, an meine Musik. Vielen, vielen Dank und natürlich an alle, die wo da bei der Produktion von der CD dabei waren. Und bei der CD haben wir's super hingebracht, aber heint hab ich jetzt lang geredet. Aber die Lisa hat's gut gespielt. Ich wünsch euch einen schönen Abend und freue mich, dass ihr da seid. Vielen Dank. Danke dir.